Für gleichwertige Lebensbedingungen in Stadt und Land in lebenswerten Kommunen. Die Kluft zwischen Stadt und Land wächst. Immer mehr Menschen verlassen die ländlichen Regionen. Diese müssen stärker gefördert werden, damit sie nicht völlig kulturell und gesellschaftlich abgehängt werden. Die Linke setzt sich ein für den Ausbau und den Erhalt von Infrastruktur wie den öffentlichen Personennahverkehr, die Gesundheitsvorsorge, kleine Grundschulen, Kindertagesstätten vor Ort und alles, was Mensch zum Leben braucht. Die Linke setzt sich ein für die Ansiedlung von Institutionen der öffentlichen Hand und kleinen und mittleren Unternehmen, damit die Menschen Arbeit vor Ort finden können. Die Linke setzt sich ein für einen flächendeckenden Ausbau von Breitband und Mobilfunk. Am 28.10. Die Linke wählen.